Lied der Nachkommen von Korach. Groß ist der Herr. Lobt ihn in Jerusalem, der Stadt unseres Gottes, auf seinem heiligen Berg. Der Berg Zion ragt im Norden auf. Er ist voll Schönheit und Pracht. Die Stadt des großen Königs erfreut die ganze Welt. In den Palästen wissen es alle. Gott selbst beschützt Jerusalem. Feindliche Könige verbünden sich und zogen gegen Jerusalem. Doch kaum erblickten sie die Stadt, blieben sie erschrocken stehen. In panischer Angst ergriffen sie die Flucht. Ja, sie zitterten am ganzen Leib, wie eine Frau, die in den Wehen liegt. Wie stolze Schiffe, die im Sturm zerschellen, so hast du sie vernichtet. Das alles haben wir früher nur gehört, doch nun erleben wir es selbst. Gott ist der allmächtige Herr, an Jerusalem sehen wir seine Größe. Durch ihn wird die Stadt auf ewig bestehen. In deinem Tempel, o Gott, denken wir über deine Güte nach. In jedem Land kennt man deinen Namen. Dein Ruhm reicht bis ans Ende der Welt. Du sorgst für Gerechtigkeit und Recht. Darum herrscht Freude auf dem Berg Zion. Ja, was du beschließt, das ist gerecht. Darum jubelt man dir in den Städten Judas zu. Wandert um den Berg Zion, geht rings um die Stadt und zählt ihre Festungstürme. Bestaunt die unbezwingbaren Mauern und Paläste. Dann könnt ihr der nächsten Generation erzählen, so ist Gott. Er ist unser Herr für immer und ewig. Alle Zeit wird er uns führen.